Motor. Tomatensauce im Schiff. Kannst du in der Hand führen. Das ist die ganze Flüssigkeit. Einfach so drauflegen, oder? Oder in deinem Wasserglas. Vielleicht sogar mich offen lassen. Ach, komm. Schön, ganz schön. Ja. Ist das ein Römer? Das ist noch so ein Holzlöffel, ne? Sehr schön warm, aber Vegane Wunder. Nein, veganes Wunder.